Liebe Schlammgebete, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deines so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deines so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deines so sehr geliebten Braut. Liebesflamme Rosenkranz, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich, weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich, weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich, weil du über alles liebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens.
Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns.
durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Liebesflammlitanei, Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Gegrüßet seist du, Maria, in deren unbeflecktem Herzen die Gottesliebe und die Menschenliebe ohne Unterlass brennt. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens unsere Seelen durchdringe, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme uns zur vollkommenen Gottesliebe führen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme unsere Herzen zur wahren Menschenliebe entzünde, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o Mutter, die erwärmende Lichtquelle für die Familien sei, erflehe uns diese Gnade. Dass durch diese Lichtquelle die Familien geheiligt werden, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens auch die Seelen der Kinder durchdringe, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens uns den Weg weise, erflehe uns diese Gnade. Dass wir auf dem von deiner Liebesflamme erleuchteten Weg gehen können, erflehe uns diese Gnade. Dass wir durch deine Liebesflamme den Sinn unseres Lebens erkennen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens auch die kleinste Schuld von unserer Seele tilgen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme uns zum Guten anrege, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die Liebesflamme, o himmlische Mutter, an unsere Brüder und Schwestern weitergeben können, erflehe uns diese Gnade.
dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die verfinsterten Seelen erleuchten möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die erkalteten Seelen erwärmen möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass von deines Herzens Liebesflamme auch die verhärteten Herzen erweichen mögen. Erflehe uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme die Gleichgültigen aufrütteln möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme die Seelen zum apostolischen Eifer drängen möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass die aus deinem Mutterherzen entströmende Liebesflamme jeden Menschen erreichen möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die Gottesliebe in unseren Seelen entzünden möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Herzens das Feuer des Hasses auslöschen möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die Regierenden der Völker erleuchten möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass wir die von deinem Mutterherzen geschenkte Liebesflamme bis zu unserem Lebensende bewahren mögen. Erflehe uns diese Gnade. Dass wir bei dem sanften Lichte deiner Liebesflamme nach dem Himmel streben mögen. Erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens unsere Sterbestunde erleuchten möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass die von dir ausströmende Liebesflamme in uns immerwährend brennen möge. Erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens die ganze Welt überstrahlen möge. Erflehe uns diese Gnade. Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Gebet von Jesus. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser. Bitte für uns, o heilige Gottesmutter. Auf dass wir würdig werden der Verheißungen Christi. Lasset uns beten, gütiger Gott. Du hast allen Menschen Maria zur Mutter gegeben. Höre auf ihre Fürsprache. Nimm von uns die Traurigkeit dieser Zeit. Dereinst aber gib uns die ewige Freude. Durch Christus unseren Herrn. Amen. Gebet von Jesus. Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen. Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln. Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen. Unser Innerstes empfinde gemeinsam. Die Gedanken unseres Geistes seien eins. Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die Stille hören. Unsere Augen mögen ineinander schauen und sich verschmelzen. Unsere Lippen mögen gemeinsam zum ewigen Vater um Erbarmen flehen. Gebet zur Gottesmutter Maria. Allerseligste Jungfrau Maria, meine himmlische Mutter. Ich öffne dir mein Herz und bitte dich mit kindlicher Liebe und mit demütigem Glauben. Entzünde meinem Herzen die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Gib mir, meinen Lieben, den Priestern und allen Gottgeweihten, sowie allen Menschen die für sie notwendigen Gnaden. Hilf, dass wir im Guten und im Gottgefälligen leben, beharrlich bleiben.
Wir bitten dich, komm uns zu Hilfe und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Bitte um den Beistand des Heiligen Geistes. Komm, Heiliger Geist, und erfülle meine Seele mit deinem Geist. Durchdringe meine Seele mit deiner Gnade und ihren 7 Gaben. Mache meine Seele bereit, die Gnaden und die Liebesflamme, die liebenswürdigste Gabe der allerseligsten Jungfrau Maria, zu empfangen. Hilf uns, damit sich die Sehnsucht unseres Herzens mit den Flammen der Liebe der Mutter Gottes vereine. Hilf uns, dass unser Herz mit jener Liebe erfüllt werde, die das unbefleckte Herz Mariens durchdrungen und erfüllt hat. Komm, Heiliger Geist, erneuere und stärke die Liebe meines Herzens, damit die Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens darin lodere jetzt und in Ewigkeit. Amen. Gebet um das Ausströmen der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens. Allerseligste Jungfrau Maria, unsere liebe Mutter im Himmel, du liebtest Gott und deine Kinder so sehr, dass du deinen eingeborenen göttlichen Sohn, Jesus Christus am Kreuze, aufgeopfert hast, zur Versöhnung des himmlischen Vaters und für unsere Erlösung, damit jeder, der an ihn glaubt, nicht verloren gehe, sondern das ewige Leben habe. Dich, unsere geliebte Mutter, bitten wir mit kindlichem Vertrauen, entfache unsere schwachen Herzen mit der vom Heiligen Geist geschürten Liebesflamme deines unbefleckten Herzens zur vollkommenen Gottes- und Nächstenliebe, um so mit dir vereint, Gott und unsere Mitmenschen zu lieben. Hilf uns, o großmächtige Königin der Herzen, dass wir diese heilige Flamme allen Menschen guten Willens mitteilen können, um auf den ganzen Erdkreis mit dem Feuer der Liebe das Feuer des Hasses auszulöschen. So sei Jesus, der Fürst des Friedens, im Sakrament seiner Liebe, auf den Thronen der Altäre, der beseligende König und die Mitte aller Herzen. Amen. Amen. Rosenkranz für die ärmste Priesterseele im Fegefeuer. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Aus der Tiefe, o Herr, rufe ich zu dir. Höre, o Herr, meine Stimme. Möge achten dein Ohr auf mein flehendes Rufen. Wolltest du, Herr, der Sünden immer gedenken? Herr, wer könnte bestehen? Doch bei dir ist Vergebung der Sünden, auf dass man in Ehrfurcht dir diene. Ich harre des Herrn, meine Seele hofft auf sein Wort. Meine Seele erwartet den Herrn mehr als der Wächter das Morgenrot. Ja, mehr als der Wächter das Morgenrot erwarte Israel seinen Herrn. Denn bei dem Herrn ist Erbarmen, bei ihm ist Erlösung. Er selber wird erlösen sein Volk von all seinen Missetaten. Unsere liebe Frau vom heiligsten Herzen. Bitte für diese arme Priesterseele. Unsere liebe Frau vom heiligsten Herzen. Bitte für diese arme Priesterseele. Unsere liebe Frau vom heiligsten Herzen. Bitte für diese arme Priesterseele. Unsere liebe Frau vom heiligsten Herzen. Bitte für diese arme Priesterseele. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die im Fegfeuer am meisten zu leiden hat und die am verlassensten ist.
Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die im Fegfeuer am meisten zu leiden hat und die am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die im Fegfeuer am meisten zu leiden hat und die am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die im Fegfeuer am meisten zu leiden hat und die am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die im Fegfeuer am meisten zu leiden hat und die am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die im Fegfeuer am meisten zu leiden hat und die am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die im Fegfeuer am meisten zu leiden hat und die am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die im Fegfeuer am meisten zu leiden hat und die am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die im Fegfeuer am meisten zu leiden hat und die am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die im Fegfeuer am meisten zu leiden hat und die am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die im Fegfeuer am meisten zu leiden hat und die am verlassensten ist. Unsere liebe Frau vom Heiligsten Herzen, bitte für diese arme Priesterseele. Unsere liebe Frau vom Heiligsten Herzen, bitte für diese arme Priesterseele. Unsere liebe Frau vom Heiligsten Herzen, bitte für diese arme Priesterseele. Unsere liebe Frau vom Heiligsten Herzen, bitte für diese arme Priesterseele. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die im Fegefeuer am meisten leiden muss und die am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die im Fegefeuer am meisten leiden muss und die am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die im Fegefeuer am meisten leiden muss und die am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die im Fegefeuer am meisten leiden muss und die am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die im Fegefeuer am meisten leiden muss und die am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf,
die im Fegefeuer am meisten leiden muss und die am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens, opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf. Die im Fegefeuer am meisten leiden muss und die am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens, opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf. Die im Fegefeuer am meisten leiden muss und die am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens, opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf. Die im Fegefeuer am meisten leiden muss und die am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens, opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf. Die im Fegefeuer am meisten leiden muss und die am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens, opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf. Die im Fegefeuer am meisten leiden muss und die am verlassensten ist. Unsere liebe Frau vom Heiligsten Herzen, bitte für diese arme Priesterseele. Unsere liebe Frau vom Heiligsten Herzen, bitte für diese arme Priesterseele. Unsere liebe Frau vom Heiligsten Herzen, bitte für diese arme Priesterseele. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, der im Fegefeuer am meisten zu leiden hat und die am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, der im Fegefeuer am meisten zu leiden hat und die am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, der im Fegefeuer am meisten zu leiden hat und die am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, der im Fegefeuer am meisten zu leiden hat und der am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, der im Fegefeuer am meisten zu leiden hat und der am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, der im Fegefeuer am meisten zu leiden hat und die am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, der im Fegefeuer am meisten zu leiden hat und der am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, der im Fegefeuer am meisten zu leiden hat und der am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, der im Fegefeuer am meisten zu leiden hat und die am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, der im Fegefeuer am meisten zu leiden hat und die am verlassensten ist. Ewiger Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens
opfere ich dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die im Fegfeuer am meisten zu leiden hat und die am verlassensten ist. Unsere liebe Frau vom Heiligsten Herzen, bitte für diese arme Priesterseele. Unsere liebe Frau vom Heiligsten Herzen, bitte für diese arme Priesterseele. Unsere liebe Frau vom Heiligsten Herzen, bitte für diese arme Priesterseele. Unsere liebe Frau vom Heiligsten Herzen, bitte für diese arme Priesterseele. Herr Jesus Christus, ewiger Hohepriester, du hast in deinem Erdenleben jedem armen Leidenden und Verlassenen geholfen. Blicke voll Mitleid auf die Seele jenes Priesters, der im Fegefeuer am meisten leiden muss und von allem verlassen und vergessen ist. Schau doch, wie sie von den schrecklichen Flammen gepeinigt wird und flehend um Erbarmen und Hilfe bittet. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib. Sühne Rosenkranz, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Vater unser, der du bist im Himmel, ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Erschaffer von Himmel und Erden, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, der empfangen ist vom Heiligen Geist, geboren durch die Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich der Hölle, am dritten Tag auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns den Glauben vermehre. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns die Hoffnung stärke. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern,
und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns die göttliche Liebe entzünde. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir.
Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Barmherzigkeitsrosenkranz. Ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, zu Sühne für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ewiger Vater, durch das schmerzvolle und unbefleckte Herz Mariens opfern wir das kostbare Blut und die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes willen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste deiner heiligen Wunden
um des kostbaren Blutes willen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Wenn Jesus uns frei macht, dann werden wir wirklich frei. Jesus, erbarme dich unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Mein himmlischer Vater, durch deinen Sohn, Jesus Christus, durch unseren König der Barmherzigkeit, sende uns deinen Heiligen Geist. Öffne unser Herz in deiner großen Barmherzigkeit. Verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen. Im Glauben, in Frieden, in Liebe, auf die Fürsprache der seligen Jungfrau Maria, unsere Königin der Barmherzigkeit, um in dir und mit dir eins zu bleiben. In deiner großen Barmherzigkeit, verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit, verzeihe uns unsere Sünden, heile unsere Schwächen. Erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit, verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen. Erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeih uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein.
In deiner großen Barmherzigkeit verzeih uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeih uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeih uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeih uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. O Jesus, schaue auf die Tränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Höre Israel, unser Herr und Gott ist der einzige Gott. Unser Herr Jesus Christus, erhöre unser Gebet. Wir bitten dich, hilf der ganzen Welt, dich zu erkennen, zu ehren und zu lieben. Jungfrau Maria, unsere Königin der Barmherzigkeit,
Steh uns bei, bitte für uns, arme Sünder. Ihr aller Heilige, besonders ihr Heilige unserer Heimat, alle Engel, steht uns bei, bittet für uns. Heilige Erzengel Michael, kämpfe für uns. Gnadenreiches Jesulein, Kleinkönig der heiligen Liebe, erbarme dich unser. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Uns allen deinen Segen gib. Litanei unserer lieben Frau vom Berge Karmel, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebte Frau. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebte Frau. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebte Braut. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Heilige Maria. Bitte für uns Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Karmel, Königin des Himmels. Bitte für uns Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Karmel, Besiegerin des Teufels. Bitte für uns Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Karmel, gehorsamste Tochter. Bitte für uns Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Karmel, reinste Jungfrau. Bitte für uns Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Karmel, ergebenste Braut. Bitte für uns Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Karmel, lieblichste Mutter. Bitte für uns Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Karmel, vollkommenes Vorbild der Tugenden. Bitte für uns Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Karmel, sicherer Anker der Hoffnung. Bitte für uns Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Karmel, Zuflucht in der Betrübnis. Bitte für uns Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Karmel, Spenderin der Gaben Gottes. Bitte für uns Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Karmel, Bastei gegen unsere Feinde. Bitte für uns Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Karmel, unsere Hilfe in der Gefahr. Bitte für uns Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Karmel, Weg, der zu Jesus führt. Bitte für uns Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Karmel, unser Licht in der Dunkelheit. Bitte für uns Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Karmel, unser Trost in der Todesstunde. Bitte für uns Sünder. Unsere liebe Frau vom Berge Karmel, Fürsprecherin der verlassensten Sünder. Bitte für uns Sünder. Für jene, die im Laster verstockt sind,
kommen wir mit Vertrauen zu dir, o unsere liebe Frau vom Berge Karmel. Für jene, welche deinen göttlichen Sohn beleidigen. Kommen wir mit Vertrauen zu dir, o unsere liebe Frau vom Berge Karmel. Für jene, die es vernachlässigen zu beten. Kommen wir mit Vertrauen zu dir, o unsere liebe Frau vom Berge Karmel. Für jene, die sich im Todeskampf befinden. Kommen wir mit Vertrauen zu dir, o unsere liebe Frau vom Berge Karmel. Für jene, die ihre Bekehrung hinausschieben. Kommen wir mit Vertrauen zu dir, o unsere liebe Frau vom Berge Karmel. Für jene, die im Fegefeuer leiden. Kommen wir mit Vertrauen zu dir, o unsere liebe Frau vom Berge Karmel. Für jene, die dich nicht kennen. Kommen wir mit Vertrauen zu dir, o unsere liebe Frau vom Berge Karmel. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser. Unsere liebe Frau vom Berge Karmel, Hoffnung der Verzweifelten. Bitte für uns bei deinem göttlichen Sohn. Lasset uns beten, unsere liebe Frau vom Berge Karmel, glorreiche Königin der Engel, Kanal der zärtlichsten Barmherzigkeit Gottes gegen die Menschen, Zuflucht und Fürsprecherin der Sünder, ich werfe mich vertrauensvoll vor dir nieder und flehe dich an, mir zu gewähren, dafür verspreche ich dir feierlich, zu dir meine Zuflucht zu nehmen, in all meinen Prüfungen, meinen Leiden, meinen Versuchungen. Und ich werde tun, was in meinem Vermögen steht, um andere zu bewegen, dich zu lieben, dich zu verehren und dich in ihren Nöten anzurufen. Ich danke dir für die zahllosen Gnaden, die ich durch deine Barmherzigkeit und deine mächtige Fürsprache erhalten habe. Sei weiterhin meine Beschützerin in der Not, meine Führerin im Leben und meine Trösterin in der Todesstunde. Amen. Unsere liebe Frau vom Berge Karmel, Fürsprecherin der verlassensten Sünder, bitte für die Seele des verlassensten Sünder auf der ganzen Welt. Für die Seele von so werden sich die Engel des Himmels freuen und die Hölle wird ihre Beute beraubt sein. Ich komme mit Vertrauen zu dir, o unsere liebe Frau vom Berge Karmel. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Uns allen deinen Segen gib.